Hola, hier ist Mendez. Sergio fucking Mendez. Eigentlich wollte ich auf Corleone City in Ruhestand gehen. Aber nachdem ich gesehen habe, was sich auf dieser Stadt bewegt, habe ich mich dazu entsieden, ein allerletztes Mal auf Jagd zu gehen. Aber diesmal habe ich einige gute Freunde mitgebracht, hombres. Carlito Brigande. Hamza Machete. Miglu Gustavo. Und wir werden euch mit kleinen Kakerlacken alle kriegen. Cani Dyson. Pablito und Michele Rosa. Und zu guter Letzt. Ando Garcia. Ich bin Sergio Mendez. Und wenn du dich mit mir anlegst, dann bist du der Nächste. Ich bin Sergio Mendez. Ich bin Sergio Mendez. Ich bin Sergio Mendez. Ich bin Sergio Mendez.